Dies ist die Meditation Liebe fühlen, empfangen von Sonja Ariel von Staden. Schließe deine Augen und nimm ein paar tiefe Atemzüge. Atme frische Energie und Klarheit ein und lass beim Ausatmen alles los, was dich belastet oder sorgt. Spüre, wie du mit jedem tiefen Atemzug immer mehr und mehr entspannst. Alles in diesem Universum besteht aus Liebe. Liebe durchflutet alles Lebendige und Nichtlebendige. Liebe ist die Basis für alle Seelen. Auch für deine. Spüre dich von Kopf bis Fuß. Stell dir vor, dass um dich herum ganz viel Liebe existiert. Sie ist unsichtbar, aber durchaus zu fühlen. Du kannst sie einatmen. Lass jetzt ganz bewusst die Liebe durch deinen Atem in deinen gesamten Körper strömen. Atme sie ein und stell dir vor, wie sie durch deine Lungen in dein Blut gelangt, durch dein Blut in jede einzelne Zelle. Stell dir vor, wie all deine Zellen satt und prall von Liebe werden. Fühle in deinen Kopf hinein, in dein Gehirn. Dort sind ganz viele, ganz besondere Zellen. Diese Nervenzellen, die Neuronen, kommunizieren untereinander. Sie machen das aus, was vermeintlich dein Verstand die ganze Zeit überdenkt. Füttere nun diese Neuronen mit Liebe. Stell dir vor, wie all diese wichtigen und wundervollen Nervenzellen durchflutet werden von Liebe. Wie all deine Gedanken, deine Erinnerungen, all deine Wünsche, Träume, Sorgen, Ängste, all das Schöne und dein Schatten durchflutet werden von Liebe. Dein Verstand speichert, er möchte dein Überleben sichern. Jetzt kann er sich entspannen, denn Liebe schenkt Geborgenheit und ein wundervolles Gefühl von Sicherheit. Fühle, wie die Liebe dir Geborgenheit und Sicherheit schenkt. Dein Verstand darf sich entspannen. Dann fühle in deinen Herzraum hinein, das Zentrum deines menschlichen Seins. Auch dein Herzraum wird jetzt durchflutet von Liebe, leuchten klar und hell. Spüre, wie die Liebe dein Herz erfüllt. Und spüre, wie sie alles hinausspült, was dort gefangen war. All die Schatten der Erinnerungen, all die Verletzungen werden hinausgespült und von deinem menschlichen System, der Erde und dem Kosmos zurückgegeben. Jetzt ist nur noch Platz für Liebe in deinem Herzen. Spüre, wie es immer größer und stärker wird, wie die Herzkraft aus deinem Körper hinausströmt über die Welt, weil dein Herz so groß und weit ist. Genieße dein riesengroßes Herz, angefüllt mit Liebe. Dann spüre in deinen Bauch hinein, spüre all die wundervollen Organe, die dich tagtäglich mit Kraft und Energie durchfluten. Sie schöpfen aus deiner Nahrung und den Getränken, die du zu dir nimmst, beständig Kraft, um dich und deinen Körper am Leben zu erhalten, auf dieser Erde. Spüre, wie nun deine ganzen Organe mit Liebe und frischer Energie erfüllt werden. Und diese Energie strömt in alle Knochen, alle Muskeln, alle Nervenzellen. Dein Körper ist erfüllt von Liebe. Alles, was blockiert war bis jetzt, was krank und schwach war, kann sich auffüllen, kann sich neu formieren, findet den Ursprung und die eigene Matrix wieder. Das ist Liebe. Das ist Liebe, gefühlt, pure, bedingungslose Liebe. Spüre, wie dein ganzes Sein jetzt durchdrungen wird von Liebe, wie deine Seele aufatmen kann. Alle Zellen eins sind in der Schwingung der Liebe. Dein Verstand und dein Ego sind vollkommen entspannt, denn sie fühlen die Sicherheit und Geborgenheit. Und das ist es, was sie immer suchen. Liebe, Sicherheit und Geborgenheit. Aus dieser Basis heraus kannst du neu handeln, kannst du neue Ideen schöpfen, kannst du neue Kraft finden, um Entscheidungen zu treffen, zu deinem Besten. Mit dieser Liebe in dir kannst du dich selbst lieben, kannst du für dich sorgen, kannst du du selbst sein, genauso wie du bist. Spüre diese Liebe jeden Tag, denn sie ist ein Teil dieser Welt und ein Teil von dir. Sei gesegnet für das, was du bist. Dann kehre mit ein paar tiefen Atemzügen zurück in dein Alltagsbewusstsein. Dein Unterbewusstsein ist erfüllt, leuchten und klar voller Liebe. Dein Jetzt-und-hier-Bewusstsein ist voller Tatendrang, voller Kraft. Und spüre deinen Körper gesegnet, genährt und erfüllt. Schön, dass es dich gibt, geliebte Seele. Danke für alles, was du bist. Genieße den Tag, genieße dich selbst. Danke.